Dieses zu veräußernde gut gepflegte 6-Zimmer-Reihenmittelhaus steht in Delmenhorst-Brendel-Adelheide. Dieses Haus wurde im Jahr 1980 erbaut und 2014 saniert. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Keller und 2 Garagenparkplätze. Es hat 5 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem gepflegten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 223 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 120 Quadratmetern auf. Das Haus hat einen Kaufpreis von 175.000 €. Wir stehen Ihnen gerne für weitere Fragen zur Verfügung.